Mami. Ja, also, wir gehen Ja, jetzt tschüss, dann, viel Spaß gell? beim Konzert. Hast du doch. Tschüss. Tschüss. Und lasst euch grad von der Omi trockene Sachen geben. Habt ihr gehört? Und ich habe gar nicht beschissen. Grossi, ich habe sie alle gefunden. Aber nur, weil wir alle aus dem Versteck raus müssen, wegen dem doofen, doofen Regen. Der Regen, der Regen. Der kann einem ganz schön den Spass verderben, gell, Kind? Genau, danke. Aber ich glaube, ich habe euch da etwas, das für Regentage genau das Richtige ist. Ich nehme an, ihr habt knifflige Rätsel gern. Und jetzt nach links. Nach links, Domi, nicht nach rechts. Ja, und jetzt nach rechts. Und jetzt geradeaus. Und jetzt nur noch um eine Ecke. Ja, um eine Ecke. Ja, juhui. Wir haben den Knochen gefunden. Grossi, Grossi, wir haben schon wieder ein Rätsel gelöst. Und du, Grossi, bist du auch schon mit einem von deinen Rätseln fertig? Ah, nein, noch nicht. Vielleicht können wir helfen. Also, bei dem Rätsel werden Wörter gesucht. Zum Beispiel da. Da muss man einen gefährlichen Raubfisch herausfinden. Ein Fisch, ein Goldfisch. Oh, Domi, ein Goldfisch, das ist doch kein gefährlicher Raubfisch. Aber ein Hai. Stimmt, Hai hat drei Buchstaben und das passt. Grossi, da ist ja ein Kreis in dem Kästchen drin. Tatsächlich. Die eingekreisten Buchstaben gehören zum Lösungswort fürs Gesamträtsel. Und das Wort, das man dann findet, kann man auf eine Postkarte schreiben, wenn man fertig ist. Aber schaut mal, da hat ja noch eine offene Frage. Eine Orchideenart. Orchi was? Orchideen, das sind Blumen. Es gibt so viele Arten. Mir fällt einfach nicht die richtige und passende ein. Euch vielleicht? Man macht nichts. Nur eine einzige Frage haben wir nicht gelöst. Das ist aber schon ganz toll für so ein grosses Rätsel. Schau mal, ein Elefant. Und eine Giraffe, muss man die auch raten? Aber nein, das ist der Preis, den man gewinnen kann, wenn man das richtige Lösungswort für das Rätsel abschickt. Verstehst du das? Das wäre eine Reise nach Afrika. Gewinnen? Auf Afrika? Ah. Laura, hast du das gehört? Hast du das gehört, Laura? Ja, was? Ich? Also, Ja, das Grossi hat Geburtstag und sie macht ein grosses Fest in 2 Wochen mit ganz viel Kuchen und ganz viel Essen. Stimmt's, Grossi? Genau. Aber jetzt essen wir da zuerst mal zur Nacht. Also ab in die Küche. Oh, und ich weiss auch schon ganz genau, was wir dem Grossi zum Geburtstag schenken. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie auch heute noch. Oh, noch eins, noch eins. Nein, nein, das war jetzt wirklich das Letzte. Ich muss morgen früh auf, wenn ich rechtzeitig am Bahnhof sein will. Darum sage ich jetzt schon mal Tschüss, ihr beide. Gute Ihr Nacht, schlaft dann Grossi. nämlich noch tief und fest. Du, Gute Nacht. Grossi, kannst du uns vielleicht bis zu deinem Geburtstag dein Rätselheft ausleihen? Aber gern, wenn's dir Freude macht. Und jetzt schlafet schön, ihr beiden. Gute Nacht. Du, Laura, was willst du denn mit dem Grossi in seinem Rätselheft? Also, ich habe einen Plan. Pass auf. Wir zwei, wir finden nämlich das fehlende Wort für dem Grossi sein Rätsel. Und nachher gewinnen wir die Reise und die schenken wir dem Grossi zum Geburtstag. Oh ja! Psst, das soll eine Überraschung werden. Und jetzt ist es ein Geheimnis. Zwischen dir und mir. Versprochen, Tommy, ja? Versprochen. Hallo Stern, hast du gehört? Es gibt ein tolles Geschenk, gell? Nur etwas weiss ich leider noch nicht. Wie finde ich heraus, wie die verflixte Orchidingsbumsblume heisst? Das Blumenbeet. Aber natürlich, der Hausabwart. Der kennt sich ganz sicher mit Blumen aus. Den kann ich fragen, gerade morgen Morgen. Und nachher dann lösen wir das Rätsel. Und gewinnen eine Reise auf Afrika. Ah, fürs Grossi. Danke, lieber Stern. Da ist er, da ist er. Guten Morgen. Guten Morgen. Wir suchen Eine Blume, Ein Orchidings. die genau da in die Felder passt. Ah, ein Preisrätsel, hm? So. Eine Orchideenart fängt an mit F. Das muss Frauenschuhe sein. Oh ja, das gehört zum Lösungswort. Das müssen wir dann nur noch auf die Postkarte da herschreiben. Gib mal an. Ja, dann, wenn wir die Postkarten einmal fertig schreiben, dass ihr zwei sie schleunigst auf die Post bringen könnt. Also, zu wem soll denn echt die Antwort kommen? Zum Tommy und mir natürlich. Also, das Geld langt sicher. Jetzt müssen wir nur noch eine Briefmarke kaufen. Beim Einkaufen, da kommen wir doch immer bei der Post vorbei. Papi, wart! Papi, schau mal. Papi, kannst du mir die Schuhe zumachen? Papi, im anderen habe ich einen Stein. Ja. Und rein mit. So, alles klar? Ja. Und dann habe ich die Karte in den Briefkasten gesteckt. Und der Papi hat überhaupt nichts gemerkt. Jetzt müssen wir nur noch warten. Dann schicken die von der Rätselzeitung uns den Preis. Und vielen Dank nochmal für den Tipp mit dem Hausabwart. So, ihr zwei. Du hast überall Farbe. Wow! Hallo Stern, der Gewinn ist immer noch nicht angekommen. Und morgen ist doch schon am Grossi sein Geburtstag. Ich will gar nicht dorthin gehen ohne Geschenk. Schau, das Bild sollte jetzt Grossi auf ihre Safari mitnehmen, dass sie uns immer bei sich hat und nicht so einsam ist. Oh, aber du bist ja gar noch nicht auf dem Bild. Vielleicht bringst du ja Glück und der Pöstler kommt morgen. Laura, der Briefträger! Hallo, der haben wir die Briefträger Post ist da! Oh, hallo Laura, hallo Tommy. Heute habe ich tatsächlich etwas für euch mitgebracht. Der Brief, er ist da! Juhu, juhu! Jetzt haben wir auch ein Geschenk für das Grossi. Jetzt können wir endlich abfahren. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, liebes Grosi, zum Geburtstag viel Glück. Grossi, ausblasen, ausblasen! Und jetzt Geschenkli, Geschenkli, unseres zuerst! Was? Ihr habt ein Geschenk für mich? Ja, Grossi, Überraschung, mach die Augen zu. Oh. Okay, jetzt darfst du sie wieder aufmachen. Huch, es ist ja immer noch alles so dunkel. Aha, eine Sonnenbrille und noch ein Hut. Aber Tommy, das ist ja dein Fernglas. Und Laura, dein schöner Koffer. Aber der Brief ist ja für euch. Ja, mach doch einmal auf, los. Da ist unser Geschenk drin, Grossi. Oh, wie schön. Ihr beide habt einen Wettbewerb gewonnen. Ja, genau. Darum brauchst du all die vielen Sachen da für Afrika. Ihr habt geglaubt, dass ihr die Reise den ersten Preis gewonnen habt. Die Reise auf Afrika. Aber das richtige Lösungswort schicken doch ganz, ganz viele. Und unter den ganzen Einsendungen wird dann ausgelost, wer gewinnt. Das ist so, wie wenn man auf einem Fest ein Los zieht. Versteht ihr? Oh, aber da ist ja alles vergeben. Nein, ihr habt ein Jahr lang jede Woche ein Rätselheft gewonnen. Und dann habt ihr mir so schöne Bilder gemalt. Und das ist das auch für mich? Ja klar, das ist, weil wir gedacht haben, dass du sie in Afrika dann immer wieder anschauen kannst, wenn du Heimweh hast. Und dass du weißt, dass wir immer an dich denken. Aber Laura, Tommy, das ist ja ein tolles Geschenk. So, von da aus könnt ihr mir jetzt jeden Morgen zuwinken und ich muss dafür nicht einmal auf Afrika reisen. Eigentlich ist es mir dort ja nämlich auch viel, viel zu heiß. Ja, da habt ihr ja in diesem Jahr fürs Grosi ganz genau das richtige Geschenk gefunden. So, jetzt gibt's aber endlich Kuchen. Tommy, was meinst du? Oh ja! Danke, lieber Stern, dass du uns Glück gebracht hast.